Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Lord Novena, dritter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. O du gute himmlische Mutter von Lourdes, ich komme zu dir in meiner großen Not. Für dir werfe ich mich nieder und rufe aus dem innersten Herzen: Maria, hilf, o Maria, hilf. Ich komme zu dir, o Immaculata, weil ich weiß, dass du mir helfen kannst. Du bist die Allmacht auf den Knien. Du bist die Mutter des Heilands. Du kannst durch deine Liebe gebieten über das göttliche Herz Jesu. Mein Anliegen, hier kann man das Anliegen nennen, ist wohl recht groß, aber noch viel größer ist deine Macht. O du starke Mutter, hilf mir. Doch du kannst mir nicht nur helfen, du willst mir auch helfen. Du bist die liebste, beste Mutter, die noch kein Kind verlassen hat. Aber nur wenn es Gottes Wille und zum Heile meiner Seele gereicht, nur dann sollst du mich erhören. So nimm denn Vorlieb mit meinem Flehen und lasse es gelangen zum Throne der göttlichen Barmherzigkeit. Amen. Dritter Tag. Keiner deiner Ehrentitel, o Maria, ist so tief und geheimnisvoll wie dieser, denn er sagt alles, was wir an dir bewundern. Er heißt Mutter Gottes. Kein anderes Wesen, kein Engel, kein Mensch ist erwählt, die Mutter des Welterlösers zu sein. Nur du, o Maria, bist erkoren. Welche wunderbare Würde, der eingeborene Sohn des ewigen Vaters, steigt in deinen Mutterschoß nieder und geht aus ihm hervor als Menschenkind. O, wie glücklich bist du, Maria, du bist die Mutter Jesu, du bist die unbefleckte Empfängnis. Als die Mutter des Erlösers durfte dich niemals eine Sündenmakel treffen. Deshalb bist du rein geblieben, auch von jener Schuld, die alle traf, von der Schuld des Adams, und konntest zu Bernadette sagen: Ich bin die unbefleckte Empfängnis. Schlussgebet. Maria, du mein Meeresstern, es schaue mit vertrauendem Blicke auf zu dir. Von allen Seiten umgeben mich die stürmenden Wogen, und überall ist es Nacht. Doch du zeigst mir den Weg,
Maria, ich folge dir. Dein Angesicht leuchtet mir aus der Grotte von Lourdes entgegen. Dein Tugendbeispiel, dein Mahnwort, deine Mutterliebe rufen mich, und ich will nicht von deiner Seite weichen. Du meinst es am besten mit mir. Nur dir will ich folgen. Amen. Botschaft vom 25. August 2021. Liebe Kinder, mit Freude rufe ich euch alle auf, meine lieben Kinder, die ihr meinem Ruf gefolgt seid. Seid Freude und Friede, bezeugt mit eurem Leben den Himmel, den ich euch bringe. Es ist Zeit, meine lieben Kinder, dass ihr der Abglanz meiner Liebe für all jene seid, die nicht lieben und deren Herz von Hass erobert wurden. Vergesst nicht, ich bin mit euch und ich halte für euch alle Fürsprache vor meinem Sohn Jesus, damit er euch seinen Frieden gibt. Danke, dass ihr meinem Ruf gefolgt seid. Wir singen jetzt noch das Heroldsbacher Jesulied. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein. Ich schließ dich in mein Herz hinein. O mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb. Dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein, ich schließ dich in mein Herz hinein. O mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, o Jesulein, dich schließ ich in mein Herz hinein, o mein liebes Jesulein. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen.